Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. 1928 wurde dieses 3-Etagenhaus erbaut und 2014 saniert. Beheizt wird es über eine Gaszentralheizung. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern auf. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von 245.000 Euro. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.